Hallo und willkommen zu mein Ancient Minecraft Solo Let's Player. Nein, natürlich nicht. Ist noch auch nicht gedacht, komm, vorne mal so an. Ist jetzt extra so komisch gewesen. Und wo sind wir letztes Mal stehen geblieben? Ich habe keinen blasser Schimmer, Mann. Ich glaub, gehen wir einfach mal da entlang. Wir müssen, glaub ich, etwas suchen, einen Ausgang oder so etwas. Und da gibt's auch ein paar Infos. Ah, sehr schön. Der Anfang wieder. Gibt's ein paar Infos, eben ja, ein neues Intro, haben Sie bemerkt. Oh, shit, Alter. Ja, ist richtig shit. Fuck. Oh, ich verrecke. Oh, shit. Ja, ist echt shit. Alter, Mann, der macht zuckiger. Wow. Meine Güte. So friedlich. Oh Mann, überall Shit, Mann. Shit, shit, shit. Überall Shit, shit. Machen wir nochmal leer, hä? Shit. Oh. Huch. Yeah. Oh nein. Ja, geschafft. Dass sie nicht brennen, ist auch sehr schön. Ich bin auch das neue Intro, habe ich nicht selber gemacht. Halt, ich bin nicht so gescheit, ich kann das noch nicht. Das hat dann rausgemacht, wenn ich mich nicht täusche. Der Link tue ich unten vom Kanal vom Erfinder. Alter! Mann, ist das scheiße! Ah! Mann! Shit, Alter. Ich bin so unfähig. Das ist schon gar nichts. Ja, so ist es. Ist wieder ein Lacher gewesen und ein Horster gleichzeitig. Und jetzt laufe ich nur noch mit Shift. Keine Ahnung wieso. Ich fühle mich von dem wohler. Mann, Mann, Mann. Mann, Mann. Da geht's aber. Hey, Alter, Mann. Bin ich blöd heute? Jetzt, ja, stellen wir etwas vor. Aber es stimmt gar nicht. Boah. Schwer kann es nicht mehr, kann das nicht mehr an, Mann. Ja, aber ist wirklich geil gemacht. Ja, so schwer ist es halt nicht zu machen. Aber jetzt brenne ich schon wieder, Mann. Also es ist nur auf gigantisch, mit dem finde ich es geil. Aber ich glaube, nicht mies ist, aber es gehört dazu. Und ja, ich bin, glaub ich, auf dem richtigen Weg. Yeah! Ein Weg, ein Ausweg. Ein Ausweg! Juhu, da ist auch ein K. Und ja. Gehen wir runter. Ach, wir haben es geschafft. Sehr schön. Ja, Wasser entlang. Juhu! Juhu! Und da drauf. Au. Ich höre Stimmen, ob der Graf hier unten ist. Mal gucken. Ja, mal schauen. Ein Tunnel. Zuerst wollen wir mal schlafen. Gute Nacht. So. Sieht nicht so aus, als sei das hier ungefährlich. Jetzt habe ich auch wieder ein bisschen Stimme verändert. Weil ja, ein paar Kollegen von mir sagen immer, dass ich die Stimme so verändern kann. Oh ja, ich mach's nicht extra, ich weiß auch nicht. Das mache ich einfach automatisch mal so, jetzt lustig da. Aber ja, lustig bin ich nicht immer. Also, der Graf lief von mir entlang. Stehen bleiben, schrie ich. Er drehte sich um und schoss zweimal. Ich ging in Deckung. Zweimal. Ließ ihn entkommen. Ich brauchte ihn lebend. Scheiße. Wir brauchen ihn lebend. Und das ist auch nicht so großes Problem. Ein Problem. Scheiße, die Tür ist verschlossen. Das Wasser hier, es muss einen Ausgang geben. Ich muss es wagen für Frederike. Für Frederike! Ja, ich glaube, ich hoffe, dass ihr alle gesehen. Von mir alle Adventure Maps. Und dann sollten der Frederike kennen. Oh, Kack. Tauchen, ich hasse Tauchen. Ich nehme so Angst. Nein, nicht unbedingt. Frederike sollten ihr eben kennen, wenn ihr alle Let's Play Adventure Maps geschaut habt. Also Let's Play Adventure Map Mine Agent. Die anderen gehören noch nicht dazu. Das ist ein anderer Map gewesen, ein anderes Map, nein. Ein anderer Map, nein. Wie sagen wir denn? Wow, da hab ich Glück gehabt. Nein, das andere. Hey, einmal bin ich so blöd. Die Map, sagt man doch, das Map. Andere Map, genau, andere Map. Oh, jetzt habe ich einen Blackout gehabt. Oh, so. Ja, jetzt habe ich richtig Blackout gehabt. Dafür entschuldige mich sehr herzlich. Und sehr schön, dass er immer da Luftlöcher gemacht hat. Sonst würden wir schon lange sterben. Und es ist gerade ein bisschen langweilig da unten drin. Aber, schnell, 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 schnell. Ach, das geht so. Ja, da hat auch wieder eine Luftblase. Juhu. Nein, meine Blase ist nicht voll. Nur weil sagen, weil so die Luftblase heißt. Oh, Alter. Oh. Alter Schwede. Also der hat nicht wenig geschrieben. Ich hörte einen kurzen Schrei. Einen kurzen, oh, egal. Ah, er hat keinen Platz bekommen. Kurzen Schrei. Der Graf saß in einer Glasröhre fest. Wohl seine eigene. Ich musste lächeln. Es war der perfekte Moment, um Antworten zu bekommen. Der ist aber hinterhältig. Wozu der Schalter? Wohl gut. Ist ich weiß wozu. Alter, wieso kann ich kein Punkt machen? Sorry, aber wozu der Schalter? Wozu der Schalter? Wohl gut ist. Ich weiß wozu. Von links nach rechts lesen. Für Leute, die keine Bücher kennen. Ah, ah, ah. Der Graf fiel eins runter. Eins runter. Er schrie, bitte nicht. Ich sagte, ich will antworten. Wer will, war für den Tod meiner Frau verantwortlich. Der Graf schrie, ich weiß nichts davon. Verarschen Sie mich nicht. Ich kenne Ihre Kontakte. Sagen Sie mir einen Namen. Der Graf sagte nichts. Er fiel tiefer noch ein Schalter. Er fiel tiefer, noch ein Schalter. Der Graf schluchzte. Es tut mir leid. Ich wusste nicht, dass es so weit kommt. Sie gaben mir eine einfache Aufgabe. Ich sollte sie finden und ihnen Bescheid geben. Ich wusste ja nicht, dass sie ihre Frau töten wollen. Ich schaute zu Boden. Wer sind sie? Wer gab ihnen den Auftrag? Wer? Der Graf sagte, es waren die Leute vom MI6. Aha. Eine Grube öffnet sich. Es ergab alles einen Sinn. Das MI6 nutzte mich aus. Sie wollten, dass ich wieder arbeite. Eine Träne lief mir über die Wange. Friederike starb wegen mir. Meine Eltern, all meine Freunde. Scheiße. Nur wegen mir, aber jetzt ist Schluss damit. Töten werde ich sie alle. Wozu gibt es Gerechtigkeit? Wozu? Ich aktivierte den letzten Schalter. Der Graf schrie und so begann meine Rache. Oh my God! Yeah, Mann. War geil geschrieben. Das ist echt krass, was der alles geschrieben, Mann. Also, ist echt gut gemacht. Ich war wieder beim MI6. Jack, mein Freund. Jetzt meine Freund. Freund? Mein Feind. Ich hörte ihn reden. Ich nahm meine Waffe und entsicherte. Ich wusste, dass ich niemals lebend rauskommen würde. Aber es war mir egal. Ins Wasser für Schild. Jack schaute auf Felix. Was machst du hier? Ich zielte auf ihn. Er wich zurück. Ey, was soll das denn? Sagte er. Ich kam auf ihn zu und sagte, ich weiß alles. Schilder fangen hier an. Okay. Ihr habt mich belogen und seid für Frederikes Tod verantwortlich. Wieso hast du das getan? Wieso, Jack? Wieso? Aha. Jack schwitzte. Hör zu, wir brauchen dich, um diese Terroristen auszuschalten. Du warst der Einzige, der für diesen Job gemacht ist. Ich schrie und deswegen musste sie sterben. Ich schrie und deswegen musste sie sterben. Jack sprang plötzlich nach vorne. Ich schoss, er fiel blutend zu Boden. Eine Sirene ertönte. Ich wurde verraten von jedem, dem ich vertraute. Es war Zeit, ein paar alte Freunde aufzutreiben. Akt 6 Flucht. Flucht. Ich hatte etwas C4 gefunden und platzierte es. Alter, es wird immer krasser. Hau dir den Weg frei. Ui, jetzt rede ich noch geiler. Ist ganz spannend, ey. Also, ist echt geil. Der Alarm war ohrenbetäubend. Ich hörte die Spezialeinheiten den Gang entlanglaufen. Ich musste hier weg, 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 musste hier weg und zwar schnell. Der Gang war zusammengekracht. Ich musste einen anderen Weg finden. Scheiße! Wuhu! Verschlossen. Es muss Schlüssel geben. Scheiße. Und ja. Ja, jetzt sind wir da am Abhauen und echt geil geschrieben alles, Mann. Also, Kompliment von mir. Aber wenn es nicht bringt. Und heine mal, das ist gar nicht so einfach. Ah, ja, okay, das habe ich geschafft. Was? Und da schon wieder verkackt, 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 verkackt. Und das ist echt nicht einfach. Nicht einfach, nicht einfach. Oh Mann, ey. Hey Mann! Muss unmöglich sein. Hä? Alter! Hi, shit, Alter! Ich hab Bock zu einer ganzen oben verplempern. Ich check nicht mehr, Mann. Ja, Kraft. Nein! Scheiße! Das war mies, sehr mies. Perfekt. Aber jetzt weiß ich wer, das ist mal hier in Öppi. Alter, das geht ja gar nicht. So, jetzt langt's mir. Ich cheate kurz, aber nicht fliegen, Mod. Oh, ich könnte einfach so. Ach, das geht doch echt nicht. Okay, das ist einfach sackschwer. Und ja, es ist echt sackschwer. Und vielleicht hat es vor bei euch gerade so gelegt, dort wo ich gelesen habe. Hat gerade einen Stopp gegeben. Ja, 10 Minuten sind gerade vorbeigegangen. Und habe ich nicht gewusst und dann ist gerade abgebrochen alles. Und dann habe ich halt gerade müssen weitermachen. Es tut mir leid, dass es immer so komisch ist. Ist der Übergang, aber wirklich, über das kann ich nicht genügend machen. Ich kann wirklich nicht... Halter! Halter! Mann, ey. Boah, schau, jetzt fliege ich immer runter wieder. Ach, Mann, Mann, Mann. Nicht einfach, nicht einfach. Nicht einfach. Hey, Mann. Ja, ich wär schon lange nicht tot, Mann. Die sind schon lange da. Ja. Nein! So. Ja. Ah, cool. Oh. Ah, ich könnte nur noch einen haben. Ah, das ist jetzt einer gewesen. Okay. So. Was ist da? Oh. Der nützt glaub nichts. Falls der Mittlerkaktus wächst, einen runterhauen. Ah, okay, das ist nur Information, okay. Und jetzt kapiere ich es gar nicht mehr. Jetzt haben wir zwei Schalter. Und ich denke, etwas müssen wir machen. Ich denke nur. Was soll nicht aufgehen? Das ist aber auch komisch. Alter! Verschlossen. Es muss Schlüssel geben. Ist da etwas, was ich kann draufsetzen? Nein. Ah, vielleicht. Okay, warte schnell. Ah, es geht auch so. Nein, gar nicht. Und ja, das ist schon recht knifflig wieder, Mann. Und ich weiß nicht, ob das wirklich so gemeint ist, dass es gar nicht geht. Also ich glaube nicht extra. Aber es ist echt komisch, dass es nicht geht. So, dort da. Ah, okay. Ja, das ist ein Fehler von ihm, glaube ich jetzt mal. Also ja, es sollte glaub ich schon von ihm ein Fehler sein. Nicht noch einer noch. Hä? Das geht doch gar nicht mit dem. Ja, dann müssen wir halt uns wieder durchschlagen. Keiner mehr von denen habe ich mehr. Und, oh yeah, sieht geil aus. Shift drücken. Da dürfen wir nicht kumpen, doch dürfen wir. Und dort dürfen wir nicht kumpen, gross. Hart. Aber wahr.